Oh. Appetit! Wusch! Wusch! Oh, ja, ich hab's. Appetit! Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, machen Bing und Zula wusch. Und Flop ist auch da. Appetit! Hippo-Fee kann auch wuschen. Dann nennen sie doch Hippo-Tee. Hippo-Tee. Hippo-Tee und Hoppetee. Hallo, Hippo-Tee. Hallo, Hoppetee. Ich kann ganz toll wuschen. Guck mal. Achtung. Hippo-Tee, Hoppetee, wusch. Du bist sehr klug, Hippo-Tee, und sehr gut im Wuschen. Dankeschön. Nochmal. Hippo-Tee, Hoppetee, wusch. Hoppetee kann aber auch noch viel höher wuschen. Wusch. Oh. Bing, du musst aufpassen. Das geht schon. Hoppetee ist sehr mutig. Genau wie Hippo-Tee. Hippo-Tee, Hoppetee. Oh nein, oh. Hippo-Tee! Oh. Arme Hippo-Tee, tut dir was weh? Ihr müsst mir helfen, Bing und Hoppetee. Macht was, damit es ihr besser geht. Oh, arme Hippo-Tee. Kommt da vielleicht mein Lieblingshase? Ja! Und Hoppetee und Hippo-Tee. Wir wuschen! Ich seh's! Guckt mal her! Hippo-Tee, Hoppetee, wusch! Hoppetee sagt, hallo Hippo-Tee, Hippo. Guten Tag, Hoppetee. Er sagt, ich mag deine Flügel, Hippo-Fee. Oh. Wusch! Hoppla! Bing! Tut mir leid. Feiern wir eine Party. Oh, du bist eingeladen. Oh, und du bist auch eingeladen. Ah, er hat ja gesagt. Kuchen. Oh, wie lecker. Yum, yum. Wir müssen vorher aber noch den Tisch decken. Oh. Du sitzt hier, Hoppetee. Oh, die Kuchenteller. Danke, Zula. Krieg ich auch eine Tasse? Gleich. Hier bitte, Pando. Bing, du kannst da nicht sitzen. Das ist mein Platz. Hippo-Tee muss doch auf Bim-Bommelu aufpassen. Er ist noch klein. Oh. Kuchen, lecker. Hey, wartet doch mal. Ihr müsst erst mal eine Tasse Tee trinken. Hier, Hoppetee. Wirklich köstlich. Ich muss ihn doch erst eingießen. Oh. Bitte sehr. Und bitte sehr. Und eine Tasse für mich. Wirklich köstlich. Sehr lecker. So, dieses Stück ist für Bim-Bommelu. Oh, er hat gesagt Dankeschön. Nom, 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 nom. Hoppetee will auch Kuchen. Also, dann soll er sich richtig hinsetzen. Ist gut. Hier, bitteschön, Hoppetee. Oh, Dankeschön. Ham, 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 ham. Und ein ham, Stück ham. Für mich. Miam, miam, miam. Der schmeckt sehr lecker. Wusch. Hippo-Tee, Hoppetee, wusch. Oh. Hippo-Tee? Hippo-Tee, wo ist sie hin? Zula, da ist sie. Oh nein. Komm da bitte sofort wieder runter, Hippo-Tee. Du, los, komm, Hoppetee. Hippo-Tee braucht deine Hilfe. Hoppetee, wusch. Oh, Hoppetee, komm runter. Also ich glaube ja nicht, dass er da wieder runterkommt. Oh, Hoppetee, komm da runter. Oh. Los, wir holen Amma. Sie hilft ihm. Amma. Ich komme.
Lauf nicht weg! Sie wollen doch da oben nicht alleine sein. Was gibt's denn so Dringendes? Wir haben gespielt und ganz toll gewuscht. Ja, aber dann hing Hippo-Tee plötzlich im Baum fest. Aha. Und Hoppy-Tee wollte sie runterholen. Aber jetzt hängt er auch fest. Das ist doch nur halb so wild. Sogar ein Superheld braucht mal jemanden, der ihm hilft. In der Tat. Könnt ihr uns bitte helfen, sie runterzuholen? Ja. Selbstverständlich. Aber zuerst brauche ich eure Hilfe. Kommt mal mit. Keine Sorge, Bing. Ich bleib bei Hoppy-Tee. Ist gut. Ich komme. Danke. Danke, Bing. Vorsichtig. Also dann, und jetzt haltet ihr die Leiter gut fest, bitte. Hoppy-Tee, Amma hol dich jetzt. Geht's Ihnen gut? Ja, natürlich, Bing. Und Sie haben gesagt, guckt bloß nicht so ängstlich aus der Wäsche. So, Sie kommen. Wusch, wusch. Oh, Hippo-Tee. Hoppy-Tee. Hoppy-Tee. Er ist nicht hier, Flop. Sowas. Er muss doch hier sein. Ich finde ihn aber nicht, Flop. Das kann schon mal passieren. Dann gehen wir raus und suchen ihn. Aber ist das dunkel? Alles sieht so anders aus. In der Tat. Was ist das? Das ist doch nur der Schuppen. Sieh mal. Oh, stimmt. Ja. Das ist Pando. Hallo, Pando. Wir erleben ein Abenteuer. Hoppy-Tee ist ganz allein hier draußen. Im Dunkeln. Ich glaube nicht, dass er dich hören kann. Gute Nacht, Pando. Wo? Oh, das klang nach Froschi. Ich sehe ihn nicht. Guck mal, da ist Hoppy-Tees Busch. Oh, gut. Ich komme, Hoppy-Tee. Oh nein, er ist doch nicht hier. Wo ist er bloß? Wir finden ihn ganz bestimmt. Irgendwo hier wird er sein. Wo bist du, Hoppy-Tee? Er ist doch ganz alleine. Er vermisst mich doch bestimmt schon. Oh, mach dir keine Sorgen. Hoppy-Tee. Komm, lass uns noch mal ganz in Ruhe suchen. Zuerst bei dem Busch. Na gut. So ist's gut. Bing, sieh mal. Das vorhin war doch Froschi. Hallo, Froschi. Wir suchen meinen Hoppy-Tee. Oh, Hoppy-Tee. Froschi hat Hoppy-Tee gefunden, Flop. Unser Froschi, in der Tat. Hoppy-Tee. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, geht Hoppy-Tee schlafen und Bing ist auch da. Eine Hoppy-Tee-Geschichte. Allerdings, Bing. Hoppy-Tee Wusch und der Mann im Mond. Ja! Hoppy-Tee Wusch! Hoppy-Tee Wusch schlief schon in seiner Hängematte, da hörte er... Weinen! Er hat ein Weinen gehört! Wer weint denn da? Fragte sich Hoppy-Tee Wusch. Braucht da jemand meine Hilfe? Er glaubt, der Stern weint und er will zu ihm rauffliegen. Ja. Also, Hoppy-Tee stieg aus der Hängematte, sich und dann rief er... Hoppy-Tee Wusch! Hoppy-Tee wuschte zum Stern, aber der Stern war sehr fröhlich. Ah, der Stern hat gar nicht geweint. Aber wer war es dann? Wollen wir nachsehen, wie es weitergeht? Hoppy-Tee hörte wieder ein klägliches Geheule. Und dann sah er, dass es der Mond war, der weinte. Er musste zum Mond raufwuschen. Und was passiert dann? Hoppy-Tee schafft es nicht bis zum Mond rauf. Eine Gewitterwolke hält ihn auf. Der arme Hoppy-Tee. Die Gewitterwolke hatte Hoppy-Tees Umhang so durchnässt, dass er nicht zum Mond wuschen konnte. Guck mal, Flop, er ist klatschnass. Doch während Hoppy-Tee wie ein Stein nach unten fiel, blies der warme Wind Hoppy-Tee Wusch wieder trocken. Ja, der Wind macht so.
In der Tat. Und dann? Hoppiti wuscht zum Mond drauf. Und dann findet er den Mann im Mond. Und der Mann im Mond ist ganz traurig. Oh. Na, weil er nicht einschlafen kann. Der Arme. Und Hoppiti, der singt dann für ihn ein Einschlaflied. Dam, dam, dudeli, du. Und der Mann im Mond. Schlaf, schlaf, ganz die Äuglein ein. Zu. Flop. Problem gelöst, sagte Hoppiti Wusch. Und er wuschte schnurstracks wieder nach Haus. Wusch. Er kuschelte sich in seine bequeme Hängematte und dann sagte er: Gute Nacht.